Dumbledore! I felt the source of the mysterious ticking noise! It's a typhoon! Voldemort, ich kleine Voldemort. Dumbledore! Ihr habt's verkackt. Wir müssen es nochmal machen. Ihr habt's leider verkackt. Wir müssen es nochmal machen. Ich mach mir aber nicht. Wir müssen irgendwann mal da. Du hast nicht angefangen. Ja, ich muss noch mal besser erzählen. Und wenn ihr dann und nun zum Wetter. An der Küste explodiert ja ein Kreuzfahrt. Steig jetzt einfach mit. Nee.